Schweizer und ihre Nuschis. Wer von euch da draußen hat sein Nuschi noch? Ich habe ja damals noch ein Video gemacht über die Nuschis. Und heute ist es mal wieder so, wie ich war als Kind mit einem Nuschi und ich habe mir gedacht, ich muss heute das Video wieder drüber machen. Sind Nuschis so beliebt? Respektive haben das so viele Leute von uns in der Schweiz gehabt? Ich meine, ich sage euch, Nuggi gegen ein Nuschi. Boah, Nuschi hundertmal besser. Egal, wo ich angegangen bin als Kind, das Ding hat müssen dabei sein. Wahrscheinlich haben die da draussen tausendmal die schöneren Nuschis gehabt, aber Nuschi ist gleich Nuschi gewesen. Es ist einfach so dunkelblau gewesen, so ein dunkelblaues Nuschi. Egal, wo ich angegangen bin, das Ding hat müssen mitkommen. Schreibt mal in die Kommentare, wie hat euer Nuschi ausgesehen? Ich glaube, hätte ich das noch, wäre das genau gleich wie das Plüschtierli, das man einfach so als Kind bekommen hat. Es würde zwar irgendwo rumliegen, aber wenn man es wieder findet, kommen so alte Erinnerungen auf. Die Mama hat eben damals noch ein Video gefunden, wie ich das Nuschi immer fallen lasse. Wie ich mir einen Schaden ablache, wie das Nuschi gheit ist. Zeigen schon wegen dem, das Nuschi zu haben, boah, das wäre so schön für die Erinnerung. Gibt man das eigentlich heutzutage so einem Kind oder ist das so ein bisschen outdated worden? Ist Nuschi noch so ein Thema? Ich bin ehrlich, als ich es heute beim kleinen Kind gesehen habe, ich sage, als ich das kleine Kind gesehen habe mit dem Nuschi, einfach wieder so ein paar Erinnerungen aufgekommen. Ich habe gedacht, ich teile sie mit euch. Und dann dachte ich, frage mal, ob Nuschis wirklich so beliebt sind in der Schweiz. Wer von euch da draussen eins hat? Zuerst wollte ich eigentlich sagen, ich kann es dem Kind wegnehmen, aber das wäre lieber nicht. Ah, und danke vielmals an die ganzen neuen Follows, die momentan dazukommen. Mua.